ARD Text im Auftrag von Funk Kurz nach der Geburt von dir und deinem Bruder haben dein Vater und ich uns scheiden lassen. Wir haben jeder einen Sohn behalten. Wie man sieht, bekam ich nur die zweite Wahl. Ich habe einen Zwillingsbruder. Zwillingsbruder? Zwillingsbruder? Die du mir gehörst! Mein Bruder! Endlich lerne ich dich kennen. Ist ja gut. Zum todlachen wie unwohl du dich fühlst. Und? Wie läuft's bei dir karrieremäßig? Hervorragend. Sie haben den meistgesuchten Schurken einfach entkommen lassen. Sie sind gefeuert! So hervorragend. Ich hau so richtig rein. Ich hab dich hergeholt, um das Familiengeschäft weiterzuführen. Du bist Schurke mit Leib und Seele. Ich habe dieses Leben hinter mir. Ich verstehe. Wozu ist das wohl gut? Ach du meiner Güte. Komm schon, wird wieder ein Schurke. Ziemlich nette Sache das. Und? Was habt ihr heute so gemacht? Irgendeinen Blinden gibt's nie mehr! Gar nichts! Auf Wiedersehen! Hallo, Gru! Was sagst du jetzt? Oh, Kinder! Eindringlinge! Hände hoch! Wir warten schon unheimlich lange. Dürfen wir... Oh, läuft, läuft! Wow! Seh nur! Ein Einhornhorn! Einmal hab ich eins gesehen. Und? War es flauschig? Es war so flauschig, dass ich dachte, ich werde wahnsinnig. So, so. Seid ihr zwei jetzt etwa schocken? Woaah! Ich meine Hallo, mein Schatzje. Oh, oh! Volle fest! So good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you'll never have. Go from the Hockey Band on the Kissy Face, please! Huh? I'll be so bad. P Die Vielen Dank.